ये जो क्वेश्चंस 10, 15, 20 जो क्वेश्चन है, इनके बेस पे आप ये टेस्ट कर सकते हो कि आपका A1 ढंग से हुआ है या नहीं हुआ है। कुछ क्वेश्चंस हैं, आपको नहीं पता कि क्या है उसमें, बट चेक करते हैं अपन अभी। फॉर एग्जाम्पल, Wortfeld, start. Nenanji, fear Norman. Any 4 words related to city. Fear Norman. Hauptbahnhof. Apotheke. Straßenbahn. Und Münster. Münster. Okay. Eine Kirche, meinen Sie? Ja, eine Kirche, ja. Okay. Alles klar. Könnte sein. Richtig. Okay. Lass mich checken. देखने दो कौन कितना तैयार है उसके लिए। A1 हुआ कि नहीं, ढंग से चेक कर लेना। Wortfeld Wohnung. Nennen Sie 5 Zimmer. Zimmer. In einem Haus. Welches Zimmer gibt es da? Wohnzimmer. Arbeitszimmer. Schlafzimmer. Okay. Küche. Okay. Okay. Alles klar. Next. Wie spät ist es? Wie spät ist es jetzt? Es ist Es ist 4:45. Okay? Okay, klar. Dann hier. Welche Körperteile haben wir nur einmal? Also die Augen haben wir zweimal. Einmal ist hier, einmal ist hier. Aber welche Körperteile haben wir nur einmal? Hände haben wir 2, Augen 2, aber welche? Der Kopf, okay? Kopf ist einmal, ja. Und? Was? Nase, okay? Klar. Nase? Bauch? Ja, richtig. Bauch ist auch einmal. Okay. Der Mund? Ja, Mund ist auch. Rücken auch einmal. Richtig. Alles klar. Hals auch. Okay, okay. Moment. Dann fragen Sie einen Spielpartner nach seinem Traumberuf. Fragen Sie jemanden nach Traumberuf. Mein Traumberuf ist also, ja, Lehrer. Fragen Sie jemanden. Student. Okay. Okay. Aber Shashi, kannst du jemanden fragen das? Ja, Sir, ich weiß. Ich denke, CEO of Bosch. Alles klar. Aber du solltest Kollegen fragen. Okay. Wie fragst du? Okay. Anil, wie ist der Traumberuf? Wie heißt dein Traumberuf? Oder was ist dein Traumberuf? Klar, so sollte man fragen können. Okay, hier gibt es einige Wörter. Hier gibt es einige Wörter. Aber Sie sollten von diesen Wörtern einen Satz machen. Einen Satz. Sie sind Wörter, aber machen Sie einen Satz. Wo ist Subjekt, Verb oder so? Ein Satz von hier. Ich stehe um 17 Uhr auf. Also das sind die Wörter. Words are given
इन वर्ड से आपको एक सेंटेंस बनाना है, इन वर्ड से एक सेंटेंस सबको यूज करके। वो स्टेज हियर, was is subject here, what is the subject? Okay. Peter Loscher abholen sitzen seinen Sohn vom Kindergarten. Peter Loscher Abholen Funzen seinen Sohn vom Kindergarten. Abholen. Excuse me, sir. yeah, Sir, I am joining late due to some reason. So what are we doing now? we are talking why Arya is not coming on time. We are discussing about that. We are making actually sentences. There is a test going on for A1 students. So some words are given, they are trying to make a sentence, but still there is one mistake. Okay, sir. Also das problem here. Das ist trennbar verb. Sir, Sir. it will come then. So what should be the sentence? Peter Loscher, false. Halt. Peter Loscher halt und am Ende kommt ab. Okay. Sorry, sir. Kein Problem, aber Sie wissen schon, dass Sie das Fehler gemacht haben, kein Problem. Also hier, Sie suchen eine Bank. Was fragen Sie? Sie suchen eine Bank. Wo ist Hallo, wo ist die Bank? Wo? Ich suche eine Bank. Okay, ich suche eine Bank. Hallo, wo ist hier Bank? Okay, alles klar. Wie komme ich? Wie gehe ich? Okay, klar. Weiter. Wann sind Sie geboren? Das ist die Frage. Wer antwortet? Wann sind Sie geboren? Hier fragt man über Geburtsdatum, na? Okay, so, genau. Wann sind Sie? Ich war 26. April 2001 geboren. Ich bin am 18. Januar 18. Januar 1984 geboren. Okay, alles klar. Okay, richtig, das ist okay. Oder man kann sagen, ich habe Geburtstag dann am 18. 10. oder sowas. Klar, buchstabieren. Können Sie buchstabieren? Zum Beispiel, hier schreibe ich einen Namen. Kann jemand buchstabieren? Okay, können Sie auch wie Anton Bertha buchstabieren? Richard, Anton, Julius, Kaufmann, Anton, Martha, Anton, Richard. Das ist schon dann. Okay. Gut. Next. Hier. Nennen Sie 5 Sehenswürdigkeiten in Berlin. Über Berlin haben wir irgendwann gelesen. Also, welche Sehenswürdigkeiten? Was kann man in Berlin sehen?
Namen bitte. Brandenburger Tor. Brandenburger Tor und Radioturm or Fernsehturm. Jewish Museum. Okay, Ulysses Museum. Okay. Und Reichstag. Reichstag, nicht Reichstag, Reichstag. Reichstag. Und Hauptbahnhof. Zentrale Hauptbahnhof. Okay, klar. Okay, klar. Nennen Sie 4 Berufe. Wir haben 40 Berufe, ja, geschrieben. Nennen Sie 4 Berufe. Oder wie viele Berufe können Sie? Zahnarzt, Zahnarzt, Ingenieur, okay. Lehrer, Okay. Arzt, Pilot, Pilot, Lehrer. Pilot. Jemand, ich kann die Blätter hören. Jemand will das sehen, das geht nicht. Reiser. Friseur, okay? Okay, ja. Baumann. Jetzt, bitte hier. Wie heißt der Plural? Der Stuhl? Stühle. Die Stühle. Okay, Radio? Plural. Die Radio. S. Meinen Sie S? Mann, Plural. Die Männer. Männer, die Männer. Straße? Plural. Das Straße. Diese Straße. Die N. Okay. Die Straßen. Alles klar. Jetzt die Artikel. Hier haben wir Plural gesehen. Jetzt Artikel. Postkarte. Der, die oder das? Die Postkarte. Autobahn. Die Autobahn. Kalender. Der. Toilet Papier. the Das Papier. Okay. what papier is that? Okay, gut. Und, okay, hier. Dann, können Sie das richtig lesen? Arya, kannst du versuchen? Wie liest man? Lesen, Aussprache. Yes, sir. Bitte. Rudel, Wohnen, viel. Wohnen und viel. Okay. Zum Beispiel, Sie kommen zu spät. Sie haben sich verspätet. Sie kommen spät. Was sagen Sie? Entschuldigung. Tut mir leid. Okay. Und dann der Grund. Okay. Es gab Stau oder der Zug hatte Verspätung. Dann sagen Sie auch, ja, einen Grund. Ich war busy. Beschäftigt. Okay, jetzt hier. Wie fragt man nach, also der Uhrzeit? Wie fragt man? Wie viel ist es? Noch einmal bitte. Wie spät ist es? Und es gibt auch, Wie viel ist es? wie viel Uhr ist es? Uhr ist es. Okay. Und hier, Gegenteil. Was ist Gegenteil? Gut. Gegenteil. Opposite word. Opposite. Genau. Okay, lang. Kurs. Kurz. Teuer. Billig. Alt. Neu. Spät. Jetzt. Früh. Dunkel. Perfekt. Sehr gut. Das ist schon okay. Spät is later or what is that? Spät bedeutet late. And opposite will be early. Okay. Früh. Okay, now it's not okay, right? Jetzt bitte. Das ist PP2. Hier gibt es einige Verben, Sie müssen sagen, was ist PP2. Zum Beispiel machen, gemacht.
Gehen, gegangen. Arbeiten, gearbeitet. Gearbeitet. Hören, gehört. Und aufstehen, aufgestanden. Okay. Jetzt noch zwei Fragen. Wo sind, also das sind Sehenswürdigkeiten. Wo sind sie? Welches Land? Der Eiffelturm. Paris. Okay? Paris ist eine Stadt und das Land heißt Frankreich. Okay, das Kolosseum. Italien. Das Brandenburger Tor. Berlin, Deutschland. Okay, letzte Frage. Länder und Sprachen. Italien ist das Land, Sprache? Italienisch. Ja, Italienisch, na? Polnisch ist die Sprache und das Land? Okay. Chinesisch ist die Sprache. Okay. Türkei ist das Land. Türkisch. Okay. Klar. Also, wenn Sie begeistert so oder spontan antworten können, dann haben Sie bestanden. Das Gefühl kann man schon haben. अगर आपको ये करना आ गया बिना तैयारी के अचानक से, इसका मतलब है आप A1 के पास होने लायक हो.